Ja, pass auf. Jetzt werd ich mal diese Steintafel anschauen. Altes Wissen, siehst du das? Da hab ich schon mal drei. Es ist zwar nicht besonders viel, aber immerhin. Maric. Was ist mit der Hütte neben deinem Haus? Die alte Bretterbude, meinst du? Du kannst sie haben, wenn du willst. Da wohnt schon ewig niemand mehr. Cool, hab ein Haus in Montera. Wegen der Söldner. Sanford hat nicht mehr sehr viel für dich übrig. Hat er das gesagt? Ja, war mehr als deutlich. Naja, solange er seine Arbeit macht, soll mir egal sein, was er von mir denkt. Am besten, du erledigst das. 200 Gold und 500 Erfahrung. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ich kann stärker werden, oder? Gut, da kann ich mich nicht ausbilden lassen. Große Waffen brauch ich eh nicht. Bring mir die starke Schildparade bei. Geht nicht. Am besten, du hältst dich da raus. Ich brauch einen Bogenschützen, der mir das Bogenschießen beibringt. Das hätte ich dir vorher sagen können. Ich hab deine Milch. Am besten, du hältst dich da raus. Es lebe Okara. Ist es der, ha? Als ob ich nicht schon genug. Hier sind deine Milchfässer. Du bist echt gut. Ich weiß. Na dann, hier ist dein Lohn. Hier sind deine Weizensäcke. Alles klar, aber ich brauche 15 davon. Geh und hol den Rest. Wir haben nicht mehr gefunden, du Pfeife. Es lebe Okara. Du Mistkerl! Wo hast du das aufgeschnappt? Los, rede! Ich arbeite mit den Rebellen zusammen. Woher wusstest du, dass ich dich nicht gleich töte, wenn du mir das Passwort sagst? Ich wusste es nicht. Da hast du aber Glück, Freundchen. Ich bin der Kontaktmann der Rebellen hier in Montera. Wann werdet ihr Rebellen losschlagen? Das hängt davon ab, was du mir zu sagen hast. Wieso ich? Ich habe schon viele Männer gesehen, aber niemandem hätte ich zugetraut, eine Revolution anzuführen. Du hättest das Zeug dazu. Leider arbeitest du für die falsche Seite. Was heißt falsche Seite, ha? Wenn das so einfach wäre. Was muss ich tun, damit du mit mir zusammen Montera befreist? Ich komme in meiner Position als Lagermeister noch nicht mal ins Innere der Burg. Wenn du es schaffen solltest, die Orks vollständig zu unterwandern, können wir noch mal drüber reden. Erschleiche dir das Vertrauen der Orks, bis sie dich zu Varric, dem Ork-Anführer, vorlassen. Nur wenn wir an ihren Anführer herankommen, haben wir eine Chance, den Kampf um Montera zu gewinnen. Verstehe. Erzähl mir mehr über Okara. Okara ist das zentrale Rebellenlager in Mittelland. Ich muss unbedingt mit dem Anführer von Okara, Roland, Kontakt aufnehmen. Leider komme ich hier nicht weg. Aber du kannst das. Kannst du Roland eine Nachricht überbringen? Klar. Gib mir die Nachricht. Ich bring sie nach Okara. Gut. Hier hast du sie. Der letzte Scheiß. Ich kann alles. Sogar Barrieren und untote Drachen besiegen. Wo liegt denn Okara? Weiß kein Schwein, schön. Okara. Das ist doch klar, das ist noch nicht mal auf der Landkarten. Scheiße. Ja gut. Das find ich irgendwann. Geh mir da her. Auf jeden Fall ist das da, wie hat der geheißen? Sanford. Das ist der Rebellenspitzel. Hier hast du Gold. Handelst du jetzt mit mir? Sag mir, was du willst. Das ist der, ha? Der Ork. Zeig mir deine Ware. Benötige Pfeile. Ja, da kann ich Pfeile. Gottes Willen. Ork-Söldnerrüstung. Eine schwere Ork-Söldnerrüstung für 80.000. Ich hab 29.000. Ich weiß gar nicht, was hab denn die für eine Rüstung? Hab ich die leichte, ha? Man schon, oder? Pass mal auf. Ich kann mir eigentlich eine neue Rüstung leisten, oder? Ich hab ja die Kohle dazu. Leichte Ork-Söldnerrüstung. Ja, pass auf, die hol ich mir. Im Moment hab ich die Kohle. Zeig mir deine Ware. Ork-Söldnerrüstung heißt plus 40 Geschossen. Bei Zerschmettern plus 50 und bei Klingenschaden plus 50. Also Schutz, meine. Nimm mit. Das kriegst du nicht, Moran. Hast zu wenig Ruf bei den Orks, du blöde Sau. Jetzt hättst du auf die leichte Art 25.000 Gold verdienen können, aber nein. Will er net. Das is ein blöder Sack, ha? Pass auf, was haben wir noch zum Tor? Weizen, ja, muss ich auch noch finden. Ja, pass mal auf. Zeig mir deine Ware. Hat der? Scheiße. Ich brauch halt einen Stein. Sanford, warte mal. Einen Teleporterstein. Verkaufst du auch deine Ware? Klar, du musst nur danach fragen. Zeig mir deine Ware. Hat der einen Teleporterstein? Aa net. Wo krieg ich den? Der hat aa nix. Ist das dein Ernst? Wer ist das da? Elite-Söldner. Oder hat vielleicht er da? Basia. Zeig mir deine Ware. Der hat ebenfalls keinen Stein. Scheiße. Zeig mir deine Ware. Ja, net. Mist. Woher krieg ich den Stein? Auf jeden Fall ist das da unten meine Hütten. Die da. Das heißt, ich kann alles mitnehmen. Meine Hütte jetzt. Da ist es doch schön. Geil. Wird eh Zeit. Das heißt, ich werd jetzt noch schnell die Pacht eintreiben. Von dem einen Söldner, wo er gesagt hat. Und dann werd ich Pause machen. Wird langsam Zeit, mein ich. Irgendwann ist auch das vorbei. Am besten du erledigst das selbst. Wo geht's denn raus? Da raus. Das heißt, ich muss noch ein Stück rennen, gell? Es ist nicht weit. Grad ums Eck und nicht. Moment. Da nicht. Ich muss hinten nochmal. Und dann kann ich nochmal schnell zurückfliegen, oder? Jetzt hab ich den Teleporterstein von Montera und kann da mal umschauen. Zu irgendeinem Bogenschützen in Ardea oder in Kaptun. Und ich kann da mein Schwert zurückbringen. Vom Wenzel. Weiß nicht, irgendeiner kann mir Dinge beibringen, gell? Das Bogenschießen. Gibt's ein paar einige. Es gibt da einige Herrschaften, die kennen das. Zudem brauch ich Pfeile, gell? Und Okara muss ich irgendwann einmal finden. Da muss ich mich noch durchfragen. Ja, pass auf, der Typ war da irgendwo da unten, gell? Mit seiner Pacht. Da war der. Dominik hat der geheißen, oder? Ich war beim Anführer der Orks in Montera. Na also, das wurde ja auch Zeit. Er wartet immer noch auf die Pacht von diesem Bauernhof hier. Du sollst mir das Gold sofort aushändigen, sonst kommt er hier raus und reißt dir den Kopf ab. Okay, okay. Hier hast du es. Nichts für ungut. In Ordnung? Ja, ja. Okay, 400 Gold. Aber schaust du. Kann nix dafür. Jetzt werd ich mal zurück nach Montera. Pass auf. Das ist, wo ist denn mein Ding? Montera. Okay. Genau fast da hin. Da gibt's noch Kräuter, schön, da drüben. Bei der Kuh. Friss mir bloß die Kräuter nicht weg. Brauch ich später. Aber da komm ich sowieso nochmal vorbei. Weil ich die Kühe schlachten muss. Wegen der Söldner. Du hast einen Verräter unter deinen Männern. Wahrscheinlich moant er den Rebellentypen, aber den verrot ich net. Ich hab die Pacht von Dominik. Gut. Du hast dem faulen Hund wohl richtig Angst gemacht, was? Betrachte das Gold als deinen Sold. Das ist es mir wert. Okay, immerhin. Und jetzt werd ich umifliegen. Nach. Ist das dein Ernst? Moment einmal. Wohin? Ardea. Ich muss nach Kaptun. Zum Wenzel. Hör bloß auf mit der Scheiße. Okay, Kaptun. Und? Das is net Wenzel. Wo is denn Wenzel? Das is e gute Frage, gell? Und arbeiten tut da keiner mehr. Rebellen? Da liegt da e Wolf rum. Is Wenzel da erinnert? Rebell, schön. Kein Wenzel. Das is e gute Frage, gell? Wo werd denn der sei? Ich hab da e Schwert. Und der is net da. Das is er, ha, schön. Da is er. Jawohl. Ich habe dein Schwert. Echt? Lass sehen. Ich danke dir, Freund. Lass mich deinen Dienst belohnen. 1000 Goldstücke. Ja, Moment einmal. Na, hab ich noch net. Scheiße. Meine Rüstung hab ich noch net. Jetzt wollt ich meine Rüstung anziehen. Dabei hab ich's noch net mal. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Kannst du Bogen schießen? Kannst du net. Rausreden, Feilschen, Diebeskunst. Schwerer Taschendiebstahl. Und ich muss noch dran denken, im Moment weiß ich's noch. Wegen der schweren Kiste, gell? In der Banditenhöhle. Richtung Montera. Ja, pass mal auf, wo flieg ich denn jetzt hin? Nach Kaptun. Na, da bin ich. Nach Ardea. Das is Ardea. Brauch einen Bogenschützen. Und Pfeile. Was kann denn schon groß passieren? Hast du Pfeile? Zeig mir deine Ware. Ja, da kann ich. Scheiße. Kein Schwein hat mehr Pfeile. Wo is der Schmied? Da is er. Ja, Kumpel. Zeig mir deine Ware. Er hat aa nix, oder? Klingenbolzen. Dieser Schwachkopf hat keine Pfeile. Und ich wollt Pause machen. Ich nemm immer noch auf. Ja, pass auf, irgendwo da draußen war noch ein Bogenschütze. Das weiß ich noch. Da drüben beim Steinkreis, gell? Da werd ich jetzt umgehen. Is aber weit. Wo kommen wir denn her? Schön. Weg, du Gockel. Spawnen die noch, oder wie? Ich weiß nur noch bei Gothic 2, gell? Dass man bestimmte Bereiche immer noch gesäubert hat und dann erst im nächsten Kapitel sind dann welche nachgespawnt. Vielleicht ist das bei Gothic 3 anders. Wie kann ich denn springen? Ach, da. Oh Gott, ich häng fest. Geht nimmer. Oder hat's nicht irgendeinen Typen in Red Oak gegeben? Kann das sein, gell? Mir wurscht. Ich geh da um. Der soll mir das Bogenschießen beibringen. Zu dem brauch ich die Waldbeere da. Hey, Blufliege. So ganz einsam. Verbrannt. Hab ich des vergessen schun? Gibt's des? Do war ich doch letstes Mal, oder? So, is denn der Jäger noch do? Do is er. Der Chris. Kannst du mir das Jagen beibringen? Allerdings nicht umsonst. Jeder muss heute sehen, wo er bleibt. Ja, ja. Du bringst mir das Fleisch der scheuen Hirsche drüben im Osten und ich zeig... Was meinst? Fleisch. Warum Fleisch? Ich besorg dir das Fleisch der scheuen Hirsche. Gut. Aber pass auf dich. Wenn dich die Orks vor der Hauptstadt Vengard aufspüren, bist du zu weit gelaufen. Klar? Klar. Jetzt soll ich Hirsche jagen. Ja, spinnst du? Dieser Betrüger. Bin umsonst dahergelaufen. Jetzt geh ich nach Reddock. Brauch doch nur en Typen, der mir was beibringt. Haben die denn net aa noch en Jäger gehabt? Gelford. Hast du Pfeile? Zeig mir deine Ware. Eine Rebellenrüstung. Ich weiß net, ob des so gut is, wenn ich mit einer Rebellenrüstung in einem Ork-Söldnerlager rumrenn. Macht bestimmt en guten Eindruck. Jetzt werd ich nur do oben schauen. Und wenn ich do unten keinen find, dann werd ich Pause. Dann suchen wir den das nächste Mal. Kein Thema. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Mag gar nix hören. Als ob ich nicht schon genug. Dort net do. Wer is denn des? Marlo. Lass dich nicht stören, tut mir leid. War auf der Zwischenreise. Am besten, du erledigst das selbst. Bin ja nur auf der Durchreise. Was is denn do los? Ja, spät schun. Kümmer dich besser um deinen Kram. Warum bist du eigentlich immer so unfreundlich? Ich hab dir jetzt mal geholfen. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Was is mit dem Bogen? Nix, gell? Scheiße. Is denn kein Bogenschütze mehr do? Darf des wahr sein? Ich find keinen Bogenschützen mehr. Zudem find ich keine Pfeile. Bin eine arme Sau, gell, muss ich sagen. Die hängen aa bloß rum und saufen. Das hat uns gerade noch gefehlt. Ein Rebell. Man muss eben aufpassen. Am besten, du erledigst. Aber was gibt's zum Schauen? So, Pfeile. Das hat uns gerade noch gefehlt. Aber ich befürchte, ich sollte in der nächsten Folge, beziehungsweise in der nächsten Aufnahme suchen. Keine alte Sau da. Alle ausgeschlagen. Jetzt gehört hier alles uns. Uns? Ja, dank mir. Okay, wir Pause legen. Und zwar da vorne wieder. Und beim nächsten Mal werde ich dann mir einen Bogenschützen suchen. Also einen Jäger, der mir das Bogenschießen beibringt. Zudem werde ich mich an die anderen Aufträge machen.